Hallo miteinander und einen wunderschönen Freitagnachmittag. Ja, immer wenn Steffi anklopft hier im Stream, der ist Freitag, das heisst, schon fast Wochenende. Nur noch ganz kurz arbeiten und zweimal blinzeln und einen Kaffee trinken oder einen Tee. Und dann ist auch schon Wochenende. Auch für die meisten. Und hoffentlich auch für euch. Für mich ist es auf jeden Fall so. Und ja, ich freue mich schon ein bisschen, muss ich sagen. Ich freue mich schon ein bisschen aufs Wochenende. Vor allem, wenn das Wetter so bleibt, wie es im Moment ist, dann kann man ja mal wieder ein bisschen raus und ein paar Sachen unternehmen. Yes, ich freue mich auch drauf. Ich hoffe, euch geht's gut. Ich hoffe, ihr habt ja, eine gute, erfolgreiche, inspirierende Woche gehabt bis jetzt. Ja. Meine war gut gewesen. Wir haben immer viel zu tun, immer viel zu tun hier bei uns bei brack.ch. So soll es aber auch sein, sonst wird es ja noch langweilig, das wollen wir nicht. Hoi Martin, ich hoffe, es geht dir gut. Wie war deine Woche gewesen? Und ja, also etwas kann ich euch auf jeden Fall schon mal erzählen. Dass es wird ein paar Änderungen geben hier in unserem Streamplan, ein paar Anpassungen. Wir werden nicht mehr ganz so viel können streamen wie bisher. Dafür ja, bleibt natürlich die Qualität 1A. Feierabend und gerade Mittag gegessen. Du hast schon Feierabend? Mega nice, okay. Ja, in diesem Fall geniesst die Feierabend. Was hat es Feines zum Mittag gegeben? Ich hatte einen Salat mit Ei und Pilzen und Gurken und Hüttenkäse. Ganz fein gewesen. So, jetzt muss ich schauen. Wie das letzte Mal, oh, vor einem Monat habe ich das gestreamt. Ay caramba, okay. Döner hast? Okay, Döner gewinnt definitiv. Döner ist nice. Mega, mega cool. Nein, aber ich kann aber über den Mittag nicht so schweres Zeug essen, weil sonst kann man mich am Nachmittag nicht mehr brauchen. Und ich möchte ja eigentlich streamen und euch unterhalten. Und dann wäre es nicht so schlau, wenn ich hier würde, über den Mittag einen Döner in mich reinstopfen. Weil dann würde ich nämlich fast einschlafen im Stream. Und das wollen wir natürlich nicht, oder? Das wollen wir nicht. So. Ich starte schon mal das Game. Spiel wird gestartet. Nice. Ich spiele natürlich auch hier wieder mit Tastatur und Maus. Und nicht mit Controller. Ich denke, mit Controller ist es ein bisschen schwierig. Also man kann es, aber nicht für mich. Nicht, wenn man sich gewohnt ist, über Jahre hinweg ja, mit Tastatur und Maus zu spielen. Ui, ihr hört schon im Hintergrund, es läuft schon. Müssen wir nicht so lange warten wie letztes Mal bei Hogwarts Legacy. He? Jesus Gott. Wieso ist es so laut? Ich habe es bei euch ein bisschen leiser gemacht, aber leck ist das laut. Hey. Ich hoffe, im Gaming ist es nicht so laut. Also ja, es ist auch nicht so schlimm, mache einfach alles leiser. Aber easy. So. Here we go. Oh. Oh. Was ist denn hier los? Wieso hat es mir den Fall... Hä? Okay, spannend. Hat mir den falschen Bildschirm übernommen. Wieso denn das? Von wo kommt das? Das habe ich jetzt nicht so eingestellt. Oh, hat es mir das echt vom Büro übernommen? Ja, das kann natürlich gut sein, dass mir das vom Büro so übernommen hat. Ja, das wollen wir natürlich nicht. Wir wollen den anderen Bildschirm, dort wo das Game drauf ist. So. Genau. Nicht an meine persönlichen Daten abfangen. So, here we go. Funktioniert alles. Yes, also! Ich habe jetzt fast einen Monat nicht mehr gespielt. Ich hoffe, dass ich noch einigermaßen weiss, um was es geht. Wir waren ja in dieser Academy innen gewesen, also wir haben uns dort reingekommen. Ja, Solo. Da, genau. Am 17. Februar haben wir das letzte Mal gespielt. Wir sind im Kapitel 1 im Herbsttrimester. Und ich würde sagen, dann machen wir dort auch gerade weiter. Wir haben letztes Mal, glaube ich, irgendetwas probiert gehabt. Mein Zimmer. Das Büro der Redaktorin. Der Rektorin. Das blinkt. Wieso blinkt das so? Also jetzt kann ich bei euch wieder ein bisschen lauter machen, merke ich grad. Perfekt. So, ja, dann gehen wir doch da rein. Der Ausbruch. Zeitlimit 25 Minuten. Schwierigkeitsstufe 3 von 5. Machen wir. Wenn das also schon blinkt. Ah, ich habe schon überall nach dir gesucht. Das ist Professor Quanti, der Supercomputer, den ich selber entwickelt habe. Und er hat schockierende Greetings, Neuigkeiten. Ja, greetings, people. Mein Scanner hat eben, also hat vorhin gerade etwas Unmögliches entdeckt. Il Barnes ist am Leben. Und wer ist der Il Barnes? Der Il befindet sich auf einem Hochsicherheitsgefängnisschiff. Das ist definitiv ein Wort, das sich kann einreihen in Longest Words Alive, hätte ich fast gesagt. Rekordliste. Es ist schon fast ein bisschen rekordverdächtig, die Länge von diesem Wort. He. Hochsicherheitsgefängnisschiff. Da gibt es sicher noch Hochsicherheitsgefängnisschiffshafen oder Anlegeplatz, Anlegestelle. Hochsicherheitsgefängnisschiff Anlegeplatz. Hochsicherheitsgefängnisschiffs Anlegestelle wahrscheinlich eher. Oh Gott, wie lange ist das Wort bitte? Also, das von einer Gruppe von Anti-Escape-Forscher betrieben wird. Was sind bitte Anti-Escape-Forscher? Das klingt ja schrecklich. Die verdammten Forscher. Uns bleibt nur wenig Zeit für eine Rettungsaktion. Ich werde eine Verbindung zur Direktorin halten, also zur Rektorin. Aber jemand muss die Leitung übernehmen. Ah, ich weiss, das ist viel verlangt, aber ich möchte, dass du mir von der Akademie aus assistierst. Ich brauche jemanden, der auf die Dinge achtet, also auf die Sachen achtet, die ich nicht sehen kann. Der Il ist mein ältester Freund. Er hat mich schon öfter gerettet, als ich zählen kann. Und jetzt müssen wir ihn retten. Okay, das klingt aber. Rette Il. Das klingt nicht danach, als ob wir jetzt müssen ausbrechen müssen. Wir müssen einfach nur Hinweise geben und so weiter. Missionszeit wird gemessen. Ich sollte mich beeilen. Ja, ich muss jetzt das Zeug We're anschauen. Approaching the anti-escape ship. Academy, do you read me? Ja. Also, Haufen Dateien. Was ist das da? Der Computer hat das Gefängnisschiff erfasst. Alle Systeme aktiv. Okay, gut. Was haben wir hier? Steno des Funkers. Bestätigt, okay, wiederholen. Negativ. Bitte warten. Pinkelpause. Sehr geil. Oh Mann. Ja gut. Vielleicht brauchen wir das ja Academy, irgendwann mal. Please acknowledge. Ja, lass mich jetzt doch schnell hier ein bisschen schauen. Vielleicht brauchen wir das eine oder das andere. Studie, Zusammenhang zwischen Erinnerung löschen und dem Gasgefängnisverlust. Was Verlust? Gedächtnisverlust, okay. Faxgerät. Wer hat heutzutage bitte noch ein Faxgerät? Umblättern. Headquarter. Oh shit! Okay. Academy, please acknowledge. Yes, es geht. Deck 4, Deck 5, Deck 6, Deck 7, Deck 8. Maschinenraum. Jesus Gott. Brauchen wir das echt? Brauchen wir es sicher. I am maintaining the audiovisual feed. You should get back to work. Okay, so. Schauen wir, was da drauf ist. Was ist da? Da ist. Okay. Da ist sie. Academy, please acknowledge. Ja, wird ja, aber was muss ich machen? Ah. Drücken. Ah! Okay, ist das jetzt in dem Fall das hier? Bestätigen. 10, 4. Also, 10, 4. Was ist das? 10, 4. Nein, 18! Mann! Academy, 4. please acknowledge. Copy So. That. I'm headed inside now. Let's bring Eel home! Ja, let's bring Eel home! Sehr gut. Wie sie säckelt, sehr gut. I'm in. Doesn't seem to be much security presence, but. Oh! I've got got a turret on me. I Was think I can B override gleich it. I just V. need the serial number. Academy, please assist. Hund plus Erd. Doggert. Was? Ein Moment. Ich glaube, ich muss hier schnell. Brauche Notizen! Also, was haben wir hier gehabt? B gleich V und Dog plus RT. Oder 100. Ah, 100! Wahrscheinlich eher, oder? 100? Ja, macht Sinn. Oder ist es ein Academy? 5? I'm taking fire. I need that serial number. Ja, was für ein Serial Number, Mann? Ist das das da hier gewesen? Nicht, oder? Headquarter. Headquarter. Ich habe absolut keine Ahnung, was für eine Seriennummer sie will. Hä? 400? Ich weiß! Aber das V ist ein 5. Muss ich das hier eingeben, oder was? Ah. That wasn't the serial number. Come on, I know you can find it. Aha! Academy, I'm taking Bier fire. und das I need that B ist serial ein number. V. Ach so, ich meinte, es ist 5. Also, 5400 in dem Fall. Yes, das ist recht. Danke Very good vielmals. thing. I'm moving Pier! ahead. Genau, Pier. Nice. Okay, I'm going to need to access a computer terminal in order to locate EO. Is there a computer terminal on the first deck? Also das Computer Terminal auf dem First Deck. First Deck ist hier. Was ist das? Hund. Und das, was ist das? Also wäre es No, oder? Was ist No? No ist 10, 10. Also. I'm looking for that computer terminal. Is it on the first deck? No, ist nicht. Okay, so which deck is the computer terminal on? Gute Frage. Gute Frage. Computer Terminal ist. Sieht aus, als wäre es hier, hä? 02. Deck 02. Headed there now. Oder Nummer 2. Good work, Academy. The ship is on the move. I require its new coordinates to maintain our connection. Nein! Neue Koordinaten. Oh Mann. Da. Signal verloren. Wieso? Schiff ist nicht an dieser. Wo ist das Schiff? Ja. Gute Frage. Hä? So wie kann das doch nicht gekommen sein? Updated coordinates needed for connection. Wo ist das? Nee. Connection restored. Okay, absolut keine Academy, Ahnung, was ich did I gemacht habe. lose you? Ah, System aktiv. Okay. Sie ist im Rumdöckeln. Das sieht schon mal gut aus. Müssen wir jetzt warten? Was müssen wir jetzt machen? Oh mein Gott, ich hasse warten. Schneller! Ich fühle mich nutzlos, wenn ich so muss rumstehen. I am maintaining the audiovisual feed. You should get back to work. Ich bin hier dran. Oh, was ist denn das? Das habe ich noch gar nicht gesehen. Oh, dem. Ah, muss ich jetzt ihre Koordinaten geben, oder was? Academy, please acknowledge. Ja, was acknowledge? Was? Was muss ich acknowledgen? Was ist noch immer Dings? 10, 4. 10, 4. 10, 4. I'm accessing the terminal. Give me a moment. There is a lot of information here. I'm faxing it over. Yes, Fax, nice. Das ist schon noch spannend da oben, hä? Ich wäre kein guter Escapist, ich wäre die ganze Zeit That data abgelenkt. should give us Eel's cell number. Radio me as soon as you find it. Der grösste aller Zeiten, oh Mann. Achtung, Testperson nicht auf Etage mit Abfallprozesse festhalten. Okay. Die Testperson muss zwischen dem Postraum und der Cafeteria festgehalten werden. Es gibt keine Puddingbecher. Testperson muss auf einer Etage mit einer geraden Zellenanzahl festgehalten werden in Zelle Nummer 3. Okay. Cafeteria, irgendetwas. Da ist Cafeteria. Aber das ist keine gerade Nummer. Das ist jetzt keine Cafeteria. Zwischen Postraum und Cafeteria, oder? Ah, jetzt gang weg. So. Also, hä, aber. Ah, also ist es. Das ist der Postraum. Also irgendwo zwischen 7 und. Wo ist das Cafeteria? Also irgendwo zwischen 3 und 7. Also zählen 3 und 7 in dem Fall nicht mehr dazu. Also 4, 5 oder 6. När. Ich muss aufschreiben. 4, 5 oder 6. När. Nicht auf Abfall. Also auch nicht auf dem 3. Ja gut, aber das wissen wir ja schon. Und hier mit einer geraden Zellenanzahl, also 4 oder 6 kommt in dem Fall neu Frage. Ja, Academy, probieren wir I mal need that aus. cell number. Also es ist entweder 403, He's not in there. Der Keep looking. ist 603. He's not in Nee. there. Keep Hä? Looking. Aber es hat doch geheißen, eine Gerade? Ah, was gerade Anzahl? Ja, dann wäre es 503. That's it. That's where they're holding Die Ian. Summe muss, I'm on route. Ja, wenn die Summe muss eine gerade Nummer auch ergeben. Okay. Man kann es auch einfach durchtesten. Das geht doch. Da ist er ja. Du bist wirklich Sandy? Oh, das hat ganz schön lang gedauert, Alti. Wo bist du gewesen? Ach, jetzt kommen wir nicht so. Wir holen dich hier raus. Ich hoffe, du fährst gerade ein grosses Geschütz auf. Ich versuche schon seit Jahren, die verdammte Zelle zu öffnen. Ich habe etwas Besseres als Geschütz. One. Oh, Engage shit. protocol Omega. Engaged. Academy, you'll need to help me open the cell. Quickly. I can What generate a the key, but hell? Only if you analyze the lock. Was ein Lock? Was ist das alles? Alter. What the hell? Das ist okay. Entschuldigung. Kein Bild. Hä? Keine Daten. Referenzschlüssel zu A. B, C. Muss ich das jetzt da alles ausprobieren, oder was? Hä? Hä? Help! Da ist alles gut. Da, Vorsicht! Das ist das Weiß, Rot, I need to know what that Blau, key looks Weiß, like. Rot. Hurry it Okay. up! The scientists will be back any Ja, minute. chill, chill, chill. Also, was haben wir hier gesagt? Haben wir das überhaupt hier? Wait, was ist, wenn Rot ist auch ein 3, hä? Rot ist ein 3. Blau ist. Oh. Okay, es ist blau. Das 1. Und weiß ist es 4. Ja, let's try this. Ich habe jetzt auch keine Ahnung, was wir hier müssen machen. Ah, okay, dann gehen wir das zu einem 4 rauf. Das ist nicht. Ist 3. Das ist 1. Das ist noch ein 4 und das ist 3. Der Schlüssel passt nicht. I need to know what that key looks like. Hurry it up! The scientists will be back any minute. Wie ist rot? Ist rot. Hä, aber das müsste doch stimmen, nicht? Ah, rot ist es Fünfi. Rot ist es Fünfi. Okay, probieren wir das nochmal. Das ist in dem Fall jetzt auf und das letzte noch eins auf. Es geht auch nicht! Hä? Was? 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 No! Hey Massimo, wie geht's dir? Ich hoffe, du hast einen guten Nachmittag. Beziehungsweise eine gute Woche gehabt. Hä? Aber. Also, weiss ist es. Wait, weiss I kann need to know what that key looks like. Oder Hurry it es, up! The scientists will be back any minute. Es ist ein weisses 3 ist. Hä? Ja, aber hier ist weisses 2. Das Weiss ist ein 2. Wieso ist jetzt hier weisses 2? Ist überall anders. Was soll das? No! Wie wollte ich denn wissen, welchen Referenzschlüssel das ich muss nehmen? Wenn alles anders ist. Steht das hier irgendwo? Welchen Referenzschlüssel muss ich nehmen? Das steht hier auch nicht. Vorsicht. God damn it! I need to know what that key looks like. Auf dem Hurry Level it auch up! mega The lang scientists will gehabt. be back any minute. Gell, es ist gar nicht so einfach. Also, weiß, rot, blau, weiß, rot. Aber, Moment. Wir haben wie viel? 3, 4. Also, gehen wir mal. Das ist halt schon schwierig. Wo hier ist weiß entweder 4 oder 3. Also, schon das ist irritierend. Hier ist blau entweder das 3 oder das 1. Was ist jetzt das erste Weiss? Es 3, es 4 ist? Und das zweite Weiss ein 3. Und dann blau haben wir 1. Das wäre ein 3. I need to know what that key looks like. Hurry it up! The scientists will be back any minute. Aber hier ist ja das 1. Also machen wir mal das 1 draus. Jesus Christ. Der erste rote ist das 5. Hier ist es 3. Und hier ist auch das 3. Jesus Gott, da soll noch jemand rauskommen. Nein, absolut keine Ahnung, sorry. Also, was ist das? Hä? Hey, das ist super weird. Oh. Wenn du einen Tipp brauchst. Ja, komm, gib mir einen Tipp, Massi. Ich I mag need das to know Spiel what nicht that key wiederholen. looks like. Hurry it up! The scientists will be back any minute. Aber nicht die Lösung, nur ein Tipp. Farben sind nicht Zahlen. Was? Farben sind nicht Zahlen? Hä? Das ist kein hilfreicher Tipp, Massi. Farben sind nicht Zahlen. What the hell? Oder muss ich schauen, wie viel Rot das es hat? Nein, es wäre. Oder? Warte, 1, 2, 3, 4, 5. Fünf rote. Zwei. Drei, vier, fünf. Fünf weisse. I need to know what that key looks like. Ja, bist Hurry du. It up! The scientists will be Eins, back zwei, any minute. Drei, vier, fünf. Fünf blaue! Also alles fünf. Okay. Alles fünf. Oh shit. Oh ne, verdammt! Weil das war meine letzte Option gewesen. Also Massi, hilf mir mehr. Mit anderen Tipp, besseren Tipp. Schau ganz genau eine Zahl an und was immer gleich ist. Jetzt. Was immer gleich ist. Hä? I need to know what that key looks Was, like. was immer gleich Hurry it up! Ist. The scientists will be back any minute. Hey Spoo! Wie geht's dir? Wie meinst du, Meilenstein erreicht, Kappa? Ja, und Massi, komm, ein bisschen anderer Tipp. Du hast eine Zuschauerserie begonnen, nur mit dem Creator und Mods-Teil. Ah, lol, okay, spannend. Interessant. Ja, cool, du scheinst oft hier zu sein, Spoo. Das haben wir natürlich gern. Ach so, Rot plus 2, oder was? Rot geht immer 2 rauf. Hä, aber. Ja, und Weiss. Weiss geht immer 1 runter. Und jetzt. I need to know what that key looks like. Hurry it up! The scientists will be back Aber any das minute. Minus kann ja nicht zählen. Also mach mal 1. 1 bei Weiss. Dann, was heißt das nächste? Rot ist das nächste. Rot ist 2. Geht rauf. Das nächste ist Blau. Bei Blau geht es immer 2 ab. Also mache ich auch einfach mal 2. 2. Also das ist 1, 2, 2, 1, 2. What the fuck? Also wenn das stimmt, das ist wirklich sehr, sehr weird. Oh. 1, dann 2, dann nochmal 2, dann 1 und dann nochmal 2. Das stimmt nicht. Das stimmt nicht, Masi, du hast gelogen. I need to know what that key looks like. Hurry it up! The scientists will be back any minute. Du hast nicht recht gehabt, Massi. Habe ich die Tipp falsch umgesetzt oder hat es einfach nicht gestimmt? Ausser bei, wo es hier 2 ist, geht es 2 runter. Im Weißen. Dann haben wir Rot, da geht es 2 rauf. Dann haben wir Blau, da geht es 2 runter. Dann haben wir nochmal Weiß, da geht es 1 I need runter. To know what that key looks like. Hurry jetzt it up! haben wir nichts mehr. The scientists will be back any minute. Jetzt sollte man noch das Rot haben. Das ist aber auch ganz komisch. He? Also dann wäre es 2, 2, 2, 1. Und dann entweder so oder. Ah, nein, geht auch nicht. Ah, was ist es? Ich habe keine Ahnung. Mann. Steht hier noch etwas drin? Ich glaube nicht, oder? Wobei, ja, nee, es steht nur ein Dings. I need to know what that key looks like. Hurry it up! The scientists will be back any minute. Ah, da, da. Ist hier noch irgendetwas in der Referenz oder so? Ich glaube es aber nicht. Nein, hier steht aber auch nichts drauf. Hat schon jemand einen Tipp, wo mir eventuell könnte helfen? Wir haben noch 2,5 Minuten. Ah. Eve! Help! Das da hier ist gleich. Referenzschlüssel A. Ausser wir müssen alles zusammenzählen. Eins, zwei, drei, vier, fünf. Wären wir schon wieder bei fünf. I need to know what that key looks like. Zwei, Hurry it up! vier, The scientists will be sechs. back Okay, any so minute. weit geht's gar nicht. Hä? So irritierend. Rot geht ja immer zwei rauf. Immer. Egal wo. Rot geht einfach zwei rauf. Also sagen wir mal, es ist zwei. Weiß geht immer eins runter. Und blau geht immer zwei runter. Aber das habe ich vorher schon mal ausprobiert. I need Das to know hat what nicht that key looks funktioniert. like. Hurry it up! The scientists will be back any minute. Wenn wir einen Hinweis nehmen? Ja gut, wir haben eh nur noch 3/4 Minuten. Ja, das weiss ich ja, merci. Jetzt durch die Schlüssel so ein Muster. Ja, aber... Zwei, vier? Hä? Also, weiß ist minus 1, rot ist plus 2. Ah, ach so. Aber wir würden ja bei minus 1 starten. Also, I need to know what that key looks like. Hurry it up! The scientists will be back any minute. 2, 4, 2. Hä? Oder Moment, wir starten. Wir starten bei 3. Weiss ist minus 1. Ach so! Ach so. Oh wow, okay. Dann plus 2. Ja, aber B ist minus 2, also ist 4, okay. Und dann Weiss ist ja dann wieder minus 1, also wär's 1 und blau. Ah, nein, rot ist am Schluss. Rot ist plus 2, also wär's dann 3. Okay. Ja, wow, das längt nicht mehr. I need to know what that key No. looks like. Hurry it up! Jetzt hab ich's Our gerade connection to gehabt. the headmaster has been severed. Permanently. Ja. Was? Permanently? Spiel fortsetzen. Weiter. Plus 5 Minuten. Ich weiß gar nicht, ob es längt. Also können wir das gar nicht mehr machen, oder was? Nein, ich will es weitermachen. Also, wir probieren es nochmal. Also, das ist 2. 4, 2, 1 und 3. Ah, We're close. Jesus! Oh, it's been so long since I've seen the sun. Mir würde es so nerven, wenn da immer wieder das Gleiche wiederholt wird. Ja, aber es ist super triggering, Mann. Was muss ich jetzt machen? Was hat er gesagt? Shit, was hat er gesagt? Ja, super, das ist ein Nachteil, wenn man nicht zulost. Hä? Shitty! I need to know what that key looks like. Hurry Hä? It up! The scientists will be back any minute. Habe ich doch jetzt gesagt! Da! Schlüssel 24213. Aha, muss ich das hier noch eingeben? 24213. Mann! Hast doch dort eingegeben, warum muss ich Pulled das it off. Eingeben? And they call you the greatest escapist of all time. Is that what they're saying about me? Steht's wieder Damn los. it, they're on to us! Aha, sie haben sich Power gemerkt. level surging. I Ja, cannot maintain a connection. Oh, es raucht aus. Ja, und jetzt? Das ist doch dumm, hä? Also jetzt habe ich. Ich kann nur eine Taschenlampe nehmen. Jetzt muss ich ausrollen, also rausgehen, oder was? Nein, aber nicht. Ich brauche Strom. Ja, ich gewusst, dass es noch so viel weitergeht. Nicht S. Was nicht S? What the hell? Also nicht S. Hä? Ja, super. Ist schon noch etwas. Da. R und H. Also mit nicht S, mit R und H. Ja, aber super. R und H. Toll. Ach. R und H. Entweder A oder L. Und was ist mit dem? Oh Mann. Das ist ganz fest gemein. Ja, nicht S, das wissen wir. Ah, hier. G und C. G und C. Ja, aber es hat ja mehrere. Okay, You probieren restored wir our ein bisschen power. rum, dann funktioniert das schon. Impressive. Reconnecting. No, Sandy! The turrets will tear you to shreds! There's no other. Wait, the Academy! We're back! We've made it to the top deck, but we're pinned! We can't get to the helicopter! Oh We Mann. gotta do something here, Sandy! Hurry, Und was? Headmaster! I'm taking fire! Academy, we need to take out these turrets! Und wie? Ah, warte, da steht etwas. Das ist Seriennummer. Hä? 10 und was? Ein. 10, 1. 13, 1. Was? 13, 1. Okay, es hat funktioniert. Cool. Oh Mann. Komm her. Finger noch eins, weiß es gar nicht. Ah, da ist eins. That was brilliant. We have a path to the chopper. Woo! Let's Yeah. get the heck out of here! Just Hey, we did this it. place is starting to feel like home. Du bist entkommen, ja, es hat doch noch so einigermaßen gelangt. Ah. Hey, das in dieser Zahlenkombination war das ein huere Pain gewesen. Ah. Jesus Christ, 2 Minus, ja. Das ist okay. Das langt. Wir haben eine vielversprechende Zukunft. Das ist doch schon mal etwas. Oh, Jesus Christ. Ja. Eel Das ist dann schnell Back gegangen. at the Academy. All because of you. Ja, wir haben schon glorreichere Ausbrüche gehabt, aber es ist okay, für das, dass ich jetzt schon einen Monat nicht mehr gespielt habe. Ich muss mein Hirn wieder ein bisschen auffahren. Ich habe schon länger nicht mehr müssen nachdenken. Nein, so ist es natürlich nicht. Ah, Steffi, ihren Salat erstmal ausspioniert. Ohne Champignons und ich nehme den. Die Champignons sind super im Fall. Ich habe mega gerne kalte Champignons im Salat. So rohe. Ha, auf das warte ich schon seit dem Tag, an dem ich geschnappt bin worden. Anti-Escape Drecksack. Ich habe fast vergessen, wie es ist, im Einsatz zu sein. Mein Herz schlägt wie verrückt. Oh. Aber wir haben es geschafft. Willkommen zurück, alter Freund. Kaum zu glauben, dass ich hier bin. Am manchen Tag hatte ich einfach keine Hoffnung mehr gehabt, die Welt jemals wieder zu sehen, geschweige denn die Akademie. Ach, ich wünschte, ich hätte dich früher befreien können, wenn ich gewusst hätte, dass du noch lebst. Ja, das hast du ja nicht können wissen, aber das ist Vergangenheit. Wichtig ist, dass du mich heimgeholt hast. Ah ja, ich war das ja nicht allein gewesen. Ich hatte Hilfe vom Escape-Nachwuchs. Nur gemeinsam haben wir die lebendig von diesem Vulkan können runterbekommen. Jesus. Junge, Junge! Du hast zusätzliche Punkte, die du dringend brauchst, hä? Ah, das war ein bisschen genug Aufregung für mich gewesen. Ich gehe jetzt zuerst mal schauen. Nicht ausruhen, schauen. Ach, beeindruckende Arbeit. Ich hätte keine bessere Unterstützung können auswählen. Das freut mich natürlich. Gut, haben wir 5 Minuten zusätzlich Zeit bekommen. Kapitel 2. Wintertrimester. Aha. Studierende und Lehrende, heute ist ein besonders freudiger Tag für uns. Nach reiflicher Überlegung hat Il Barnes einen Lehrauftrag hier am Campus angenommen. Mit seiner Rückkehr wird er eine alte Tradition der Akademie wiederbeleben, der Rivalenruhm. Ein harter Wettbewerb, bei dem die Studierenden gegeneinander antreten. Wow, wie fies. Als Leiter vom Turnier wird der Professor Barnes das ganze Semester lang nach Talent suchen. Ich bin gespannt, wer den Mumm hat, sich zu qualifizieren. Und bitte, nennt mich Il. Wieso Il? Wieso Al? Das ist doch kein schöner Name. Ah ja, und natürlich werden die Gewinner von mir und dem Il gemeinsam ausgezeichnet und erhalten einen begehrten Titel: Spitzenneuling. Außerdem ist auch ein Abzeichen drin, aber das wird kein Kinderspiel. Macht euch besser an die Arbeit. Das Abzeichen ist so gut wie meins. Ah, die haben wir ja auch noch fast vergessen. Oh Mann. Okay, aber können wir jetzt in diesem Fall die da hier nicht mehr machen? Okay. In dem Fall haben wir zwei Escape Rooms gar nicht können machen. Schade. Das Gewächshaus. Oh, Gewächshaus klingt gut. Gehen wir dort her. Teekessel. Das ist nur Schwierigkeit 2. Das sollte ich schaffen. Hola. Hola, Professorin Bonilla. Willkommen in meinem Reich. Ich bin Professorin Bonilla. Früher bin ich mal Sprengstoffexpertin gewesen. Oh, aber jetzt habe ich mich ein bisschen etwas Aufregenderem zugewandt. Noch aufregender als Sprengstoff. Spannend! Interessant! Der perfekte Tee! Ich bin auf der Suche nach der perfekten Tasse Tee und ich habe endlich herausgefunden, was mir noch fehlt. Bisher habe ich meinen Tee bei Zimmertemperatur zum Kochen gebracht. Aber was wäre, wenn wir ihn zum Kochen bringen würden in einer kochenden Umgebung? Also habe ich das Thermostat auf 220 Grad eingestellt. Das ist nicht sehr angenehm für Menschen, aber perfekt für mein Experiment. What the hell? 220 Grad in einem Zimmer. What the fuck? Das geht in eine sehr interessante Richtung, ja. Bei Ellie wird sogar die Botanik zum Vergnügen. Oh. Ich bin mir jetzt also nicht so sicher bei 220 Grad, ob ich das Vergnügen würde nennen. Ich bin begeistert, dass du der Hitze trotzen kannst oder willst, nur um die perfekte Tasse Tee zu kochen. Jetzt aber los. Oh mein Gott, 200 Grad. Was brauen den perfekten Tee? Hope you're warmed up. If not, you will be soon. Oh boy. Okay. Also Wasser zufügen, aufkochen, Blätter hineingeben, nicht sterben. Das ist aber nett, dass sie das uns noch als Rat mitgeben. Ah. Also da ist eh irgendwie alles so ein bisschen gut. Ich glaube, da müssen wir gar nicht erst her. Fangen wir mal den an. Ah, was haben wir hier? Ein Rätsel. Vorsicht. Das ist so. Was ist hier? Es gibt ein Muster in der Evolution. Oh wow. Müssen wir da Wahrscheinlichkeitsrechnung machen oder was? Oh Gott. Ah, wir müssen Tafeln einfügen. Okay, immerhin. Das heisst, wir müssen gleich Tafeln suchen. Das Boden sieht ungewöhnlich aus. Was ist hier? Ah, da kann man auch etwas pflanzen oder so. Oh ja, super. Da haben wir noch. Benutze die Bestie. Was eigentlich ist die Bestie? Das ist. Also entweder ist es ein Loch, wo etwas einbuddelt, oder man kann dort durch. Aber ich denke, es ist eher ein Blumenbeet. Ich kann das Ventil nicht öffnen, es wird Bienen herumschwirren. Ja, ich habe noch gar nichts dabei. Dann müssen wir auch, so wie es aussieht, auf die andere Seite zuerst gehen. Mal schauen, was wir da finden. Leer. Jetzt haben wir eine Gartenschaufel, das ist doch schon mal interessant. Hier blüht wahre Liebe. Oh Jesus. Da haben wir ein Schloss mit Nümmerli, wo wir noch kein Nümmerli dazu haben. Okay, sonst haben wir hier auch nichts. What? Okay. Und was genau kann ich mit der Schaufel allein machen? Da haben wir Teelassenheitssaat. Oh Mann. Oh, I've been looking for that. Und da haben wir Halskette der Professorin. Okay, interessant. Kann man mit der Schaufel auch hier irgendwie. Sie werden um sich stechen vor Wut. Okay, fair. Was ist mit dem? Okay. Also wir haben jetzt irgend so eine Saat. Wo können wir die einpflanzen? Wir müssen auf die andere Seite gehen. Also, okay, es ist Licht. Ich finde es gar nicht Licht. Ah. Das können wir nicht machen. Merkt bis jetzt nicht irgendwie. Können wir da irgendwie. Schneidet nicht gut ab. Was ist denn bitte Bestie? Da haben wir ja auch nichts, was wir irgendwie können benutzen können, oder? Ein paar Blätter. Ich brauche Teeblätter, nicht sowas. Ja, Entschuldigung. Das Loch ist nun leer. Ja, aber kann ich da irgendetwas drin tun? Ist immer noch das da hin? Ich kann ja nichts drin tun irgendwie. Hä? Ich habe eine Saat. Eine Saat muss ich normalerweise irgendwie in einen Blumentopf oder so. Wo ich etwas daraus wachsen kann. Ich kann es da nicht drin tun. Ich will eben nicht. Okay, ich bin irritiert. Hä, hat aber eine Ahnung, was ich da machen könnte? Wo ich sehe literally nichts, wo ich da irgendwie könnte einen Samen einpflanzen oder so. Oder hier irgendwie durchbrechen. Benutze die Bestie. Was zum Henker ist denn bitte die Bestie? Und da kann ich auch nicht rein, weil mir die Zahlenkombination fehlt, oder was? Komm ich gar nicht weiter? Ich sehe nie irgendwie eine Zahl oder irgendetwas. Nichts, nada. Hier kann ich nicht durch. Hey, ganz gespässig. Die Bestie. Was ist der Bestie? Die kann ich auch wie. Keine Ahnung. Absolut keine Ahnung. Hä? Ey, ich bin grad richtig aufgeschmissen. Oh Gott, was ist denn das? Peinlich. Wissenschaftler kann nicht mal einfach Codes knacken. Ja, super, danke für gar nichts. Das ist nicht hilfreich. Hä? Hey, hat jemand von euch eine Ahnung, Chat? Wo ich sehe nichts. Habe ich etwas übersehen? Wo hier müsst ihr ja irgendwelche Blättchen einfügen, aber das habe ich ja auch nicht. Also, ich bin absolut stuck. Jetzt sind schon 10 Minuten rum. Aber wenn ihr mir nicht wollt helfen, mache ich halt den Hinweis. Ah. Oh shit, das war das erste gewesen. Was, das sieht wichtig aus. Was ist das? Hä? Ach so, das ist der Baum. AB plus KZ. Oh Jesus. Wie kommt man denn auf so etwas, Mann? A. Ja, weil es ist vorne. Ist das da vorne? A, B. K, Z. Oh, das ist richtig. Jesus Christ, wie komme ich auf das? Hey Skarusch, wie geht's dir? Salut, salut. Ja, jetzt habe ich es rausgefunden. Jetzt ist es super. Was ist das? Ja, super. Da. Ah, das sind ja die Blättchen, okay. Nice, immerhin haben wir die mal. Dann haben wir hier, ich mag kein Werkzeug, so wie mein Tetris geordnet. Aha. Ah! Lol, okay. Das ist wirklich ein komisches Arrangement, nicht? Naja, also die da hier ganz draussen. Und dann, was war es gewesen? Zwei rote und ein blauer Rot. Ne? Zwei rote, zwei blaue, zwei rote. Ah. Zwei rote, zwei blaue, zwei rote. The first rule of Ah, botany. das ist Biest. Keep your Alles chainsaw close to klar. your heart. Das ist Biest. Wo ist Biest? Da ist Biest. Hey, das da hier. Ah, so. This is my kind of botany. Dude. Jetzt müssen wir hure pressieren. So etwas braucht man Botanik. Ja, anscheinend. Holy shit. Ich hoffe, das ist nicht relevant. Und ich hoffe, ja, das wird auch relevant werden. Das hoffentlich nicht. Etwas wiegen? Ich hoffe nicht, dass wir etwas müssen wiegen. 23 Gramm. Okay. Das ist hier Experimentprotokoll. Meine Gelassenheit ist endlich bereit zum Pflanzen. Das könnte mein Meisterwerk sein. Wenn man mich selbst weiter nach der Kette suchen. Aber eine Kette, die habe ich ja jetzt. Das Experiment ist aufgegeben worden. Ja, schade. Gelassenheit. Scheint bei mir nicht zu wirken. Nein, bei mir auch nicht. Ich bin alles andere als gelassen gerade. Hier ist nichts drin, ja, genau. Was haben wir hier? Gewichtsanalyse. Jesus Gott. Okay. Ich gehe mal auf die andere Seite. Jetzt habe ich ja da die Blättchen bekommen. Hä? Genau, was haben wir hier unten? Das Glöckli. Das könnte auch das da hier sein. Hä? Oh, das wäre nicht so möglich. Wenn man die da hier kreuzt, dann geht es wieder retour oder so. I don't know. Das wäre etwas wahrscheinlich. Also ja, wahrscheinlich das da hier, oder? Das da hier müsste ein Glöckli sein mit dem komischen Muster. Also das da hier, genau. Ja, gut, das sollte You caught me. Funktionieren. I still Gut. Have a thing for the smell of gasoline. Benzin. Ja, das könnte Benzin brauchen, oder? Was ist das da hier? Gut, Bomben langen wir nicht an. Fair enough. Propantank haben wir gesagt, brauchen wir hier wieder, oder? Genau, gut. Ja, Tee haben wir noch nicht, das ist nur zart. Wir müssen es noch irgendwo pflanzen. Okay, ich probiere jetzt nochmal da reinzukommen. Ich weiss nicht, ob wir überhaupt durchkommen, wenn. Hallo? Kann ich da bitte runter? So, jetzt. Aber anscheinend kommen wir durch, sehr gut. Ui, ui. Die Schmetterlinge landen nur, wenn die Blumen in der richtigen Reihenfolge stehen. Was? C muss am nächsten. Ah, Blume A muss zwischen zwei Pflanzen stehen. Blume A, B und E brauchen nicht viel Licht. Die blaue Topfpflanze muss direkt links von der roten stehen. Blume D muss an einem Ende stehen. Okay. Oh, was ist denn das? Bitte alle die Bienen endgültig entfernen. Wir machen zuerst das da hier. Anheften. So. Also, sehen wir, okay, wo ist das Licht überhaupt? Ah, hier ist das Licht. Das ist das Licht. Also, Blume C muss am zweitnächsten. Das ist also hier. Nein, Blume A muss zwischen zwei Pflanzen stehen. Also, wir tun jetzt einfach mal da her. Blume A, B und E brauchen nicht viel Licht. A, B und E. Also die drei, A, B und E. Die blaue Topfpflanze muss direkt links von den roten Blumen stehen. Die sind rot. Und der Blume D muss an einem Ende stehen. Macht sie. Stimmt aber auch nicht, oder? Nochmal. Blume C muss am zweitnächsten zum Licht stehen. Blume A muss zwischen zwei Pflanzen stehen. Ah. Okay, das haben wir nicht. Dann tauschen wir die hier mal. Ja, Flower arrangements always give me butterflies. Gut. Und jetzt, was ist passiert? Nein, ich habe vergessen, ich habe nicht gesehen, was passiert ist. Shit! Okay, jetzt habe ich die. Jetzt habe ich hier Schmetterlinge. Okay, ja, cool. Was bringt mir das? Und das bitte alle die Bienen endgültig entfernen. Ich schiebe mir das mal auf mit dem Bad. B. Bad Bee. Bad Bee. So gut, was ist das da hier? Das ist eine Zahlen-Dings-Kombination. Oh Mann. Ah! Oh. Moment. B ist eine pinkige. B gleich pink. A gleich blau. D ist. Nein, D ist blau. Shit. D ist blau. Das A ist grün. Und das E ist gelb. Also probieren wir das mal. Wir haben. Also B ist pink. Pink. A ist grün. D ist blau. B ist pink und E ist gelb. Juhu! Super Insekten. Bye bye Biene. Das tönt doch schon mal gut. Bye bye Biene. Gerne. Nice. Ja, cool. Wasserdruck. Sehr gut. Und was macht das jetzt? Wasser geht da oben durch. Hä? Ist das da? Okay. Wasser habe ich aufkochen. Ja, das ist dran. Blätter habe ich immer noch nicht. Was habe ich jetzt so hier? Ah, nein. Kann ich hier noch irgendetwas machen? Ich brauche die doch. Oh shit. ACGT. Das ist sicher, was wir 0,28 Gramm gehabt, das ist GTT Strich oder so. Ist das echt? GTT. Hm. Chloropasten. Oh Gott, was ist das? Ich weiß nicht, meinen Tee zu trinken. Aha, das ist schon wieder der Druck, am besten Getränke brauen. Ja, danke dort für das. Es ist unethisch, mir von Studierenden Tee servieren zu lassen. Ergebnis noch unklar. Super. Und das ist halt das. Eben 0,23 Gramm. Und in meinen Augen ist das jetzt mit dem zu tun. Das wäre hier GTT. Aber da fehlt ja eine Zahl. Also ein Buchstabe meine ich. GTT, Chloropassna. Ganz kein blasser Schimmer. Hä? Hat jemand eine Ahnung? Geht ja noch 7 Minuten. GTT. Ich kann einfach mal durchprobieren. Hm. Ja, anscheinend funktioniert das nicht. No! Aber GTT muss ja eigentlich schon mal stimmen, ne? Ah. Chloroplasten. Hm. GTT. Wäre eigentlich das da hier, oder? Nochmal ein T. Aber ich habe eigentlich vorher alles durchprobiert, von dem her. Keine Ahnung. Hm. Vielleicht stimmt auch GTT nicht. Vielleicht machen wir gescheiter GGG. Machen wir mal GGG. Und dann, was haben wir dort hinten? GGG C. GGG C. Nein, das geht auch nicht. Hm. Die Pflanzenzelle. 1, 2, 3, 4, 5. 5. CTG. CTG. Ich mache einfach noch CTG dahinter. CTG. Ah, also aber ich muss einfach. Es ist eine sechsstellige Kombination. Also. Da sie 0,28 wird, gehen wir davon aus, es ist GGG. Da, GGG. Und nachher. Was? Das bringt uns auch nicht sehr viel weiter. Chloroplasten. Ja, von denen haben wir 5. CTG. Das müsste ja eigentlich CTG sein. Hä? CTG. Wieso stimmt denn das nicht? Was ist, wenn es doch GGT ist? GGT. Und nein, was habe ich gesagt? CTG. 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 Geht auch nicht. Fuck! Help! Leute! Habt ihr eine Ahnung? Absolut keine Ahnung. Gott, dieses Bio habe ich noch nie gern gehabt. Ah. Also meine obvious Lösungen funktionieren hier nicht. Und auf der anderen Seite hat es ja, glaube ich, auch nie irgendwelche Hinweise. Wasser, das haben wir gemacht, das haben wir auch gemacht. Das haben wir auch gemacht. Das auch, das auch. Hm. Nein, hier ist nichts. Aber das ist... also ich muss das irgendwie hier jetzt herbekommen. Aha. Aber warum, was ich noch nicht verstehe, ist, warum das gegen rauf geht. 1, 2, 3, 4, 5. Hm. Hm. Gott, ey. Hey, Skarusch, hast du eine Ahnung? Ah, 0,23 Gramm. Also muss es doch GGT sein. GGT. Also das stimmt fix. GGT, das muss stimmen. Das ist 0,23. Und dann? Ich dachte, wir müssen hier Chloroplasten zählen. 1, 2, 3, 4, 5. Jetzt von denen. Dann hier, CTG. Aber es hat nicht geklappt. CTG. Stimmt nicht. Hä? What the hell? Was? Ja, aber jetzt schon 15 Mal aus Karusch im Fall. Was? GTT? Nein, GTT ist ja nie. Ah, mal, eben, doch GTT. Eben, ist GTT? Dann CTG. Ja, aber nein, das habe ich schon 15 Mal ausprobiert. Genau die Kombination. Aber darum bin ich ja so irritiert, dass das nicht funktioniert, weil in meinen Augen müsste das sein. Eben, wir sind hier bei GTT. Es hat 5 Chloroplasten drin. Also müsste es CTG sein. Ausser es ist etwas anderes. Keine Ahnung, im Fall. Absolut kein blasser Schimmer. Finally, the perfect temperature. Hm. Oh. Hä, das war jetzt aber echt weird gewesen, nicht? Das wäre doch logisch gewesen eigentlich, findet ihr nicht auch? Also eigentlich mega komisch, dass wir das. wir jetzt nochmal. Aber es ist auch, die Schwierigkeit ist ja nur so 2 von 5. Also es ist eigentlich überhaupt nicht schwierig, aber irgendwie. Hope you're warmed up. If not, you will be soon. Ay, nein. Ja, wir wissen jetzt eigentlich plus minus, was wir so müssen machen müssen. Von dem her. Vielleicht ist der Waage defekt. Oder wir müssen es mal zwei rechnen. Oh, I've been Das kann looking for natürlich that. auch sein. Aber es wäre, weißt du, weird. Mal zwei. Mal zwei. Das wäre echt komisch. Was haben wir hier? A, B, K, Z. Ja, die nehmen wir mit. Brauchen wir nachher nochmal. Jetzt haben wir K, das da ganz rechts. Ah, nein, warte schnell. Wie ist das? Ah. Zwei rot, zwei blau. Genau, zwei rot, zwei blau. The first rule of botany: keep your chainsaw close to your heart. Oh Gott, it's close to your heart, dann noch. This is my kind of botany. Oh Mann. Ja, jetzt sind wir wieder in diesem Raum. Hass! Hass! Aber eben, ich habe das Gefühl, es ist im Fall mal zwei, weil das sind zwei drinnen. Aber das wär ja hure assi. Also ich müsste es ja nicht mehr wiegen, weil es ist, wie schwer das es ist. Das wäre, oh wow, super. Das wäre entweder ACC oder TAT. Und dann, weil wir hier 5 haben, wäre es dann 10. Das heisst, es wäre CCC. Wir probieren es jetzt mal. A, C, C und dann TTT oder TAT und CCC. Geht auch nicht. Und wenn es doch mit 5 machen, dann wäre es CTG. A, C, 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 T, G. Okay, geht auch nicht. T, A, T, C, T, G. Geht auch nicht. Hä, aber jetzt gehen mir dann wirklich die Ideen aus, Mann. Was soll das? Also langsam, wirklich. Ah. Frustrierend. Wirklich. Also wirklich frustrierend. Wie soll man da noch drauf kommen? Hä? Das schneidet nicht gut ab. Das hat ja vorher auch funktioniert. Aber okay. In dem Fall. You caught me. I still have a thing for the smell of gasoline. Ja, hier bitte auftanken. Gut. Ah, darum schneidet es nicht gut ab. Okay, fair. Also machen wir das. Ah, Moment, wo ist der Hinweiszettel? Ich glaube, den brauche ich nochmal schnell. Wie haben wir es gehabt? Der war hier, wenn ich es recht im Kopf hatte. Dann Blume C, wir sind am zweitnächsten. Dann haben wir das, glaube ich, so gehabt. Flower arrangements always give me butterflies. Schnell kann es gehen. Also, oh, always give me butterflies. Ernsthaft, das sagt sie noch. Oh Mann, also wir haben B ist pink, A ist grün, D ist blau, B ist pink und E ist so. Gut. Tschüss, Biene. Whoa! Gut, Wasserdruck läuft. Das heisst, das können wir Austauschen. Anschalten. Gut, also, sind wir wieder so weit wie vorher. Natürlich ein bisschen schneller. He? Und jetzt bin ich wieder da am Fleck, wo ich mir denke, so, cool, keine Ahnung, wie es weitergeht. Absolut kein blasser Schimmer. Also ich habe gespickt, deine Anzahl Chloroplasten stimmen nicht. Du musst zuerst herausfinden. Ja, wie? Ah, hier vielleicht. Ach so, oh mein Gott. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8. 8 ist TAG. Gut, merci für den Hinweis. Das ist, glaube ich, wirklich das, was ich noch so übersehen habe. Ich habe alles auf dem Tisch angeschaut. Aber das nicht. Ausgerechnet. Oh Mann. Also gegen GTT. Ah, GTT, TAG. Hä? Wait, what? GTT? Das muss doch stimmen. Hä? Das sind doch 8. TAG, wir haben doch geschaut, das sind doch 8. GTT, TAG. Oh. GT. GTT. TAG. Hä, was hat er vorher auch eingegeben? Nicht? Oh Mann. So fies. Aber ja, jetzt hat es ja geklappt. Ich tue es jetzt mal nicht mehr fragen. Wake up, little tea plants. Time for a bath. Oder cheatet haben wir jetzt. Die sehen A cup of tea can solve anything. Logisch haben wir eins bloß, wir haben vorher angefangen. Steeped in the tea kettle and lived to tell the tale. Oh Mann, jetzt fühle ich mich ein bisschen schlecht. Ah ja, was soll's. Wow, das Experiment war ein voller Erfolg. Ich habe mich noch nie so erfrischt gefühlt. Und wie es aussieht, ist niemand gestorben. Was für eine reinigende Erfahrung. Ich muss schon sagen, das duftet nach einer verdammt guten Tasse Tee, die sehr giftig aussieht, ja. Aber ich kann immer noch nicht glauben, dass du die Bombe aufgegeben hast. Ein grosser Verlust für die Sprengstoff-Community. Hey, nein. Und trotzdem habe ich mich noch nie so erfrischt gefühlt, also erfüllt gefühlt. Wow. Ja gut, oh boy, das war jetzt ein Tohuwabohu. Machen wir noch Cafeteria, noch so zum Abschluss. Schwierigkeit 2. Bringen wir her. Hey, ziemlich cool, dass der Il zurück ist, oder? Ich habe ein Poster von ihm an der Wand, bis ich 27 war. Oh wow, wird bestimmt lustig, ihn hier zu haben. Übrigens, er hat etwas für dich. Seit dem Tag im Drescher hat mich irgendwie die Inspiration ereilt. Also habe ich ein kleines Rätsel mit der lustigen Belohnung gemacht. Einen Milchshake! Geil! Das Rätsel muss gelöst werden, solange der Milchshake noch frisch ist. The fuck? Genieße den Milchshake. Was ist das jetzt wieder? Go ahead! Try to unlock my tasty treat! Essen um. Okay. Das kann ich nicht. Okay, das kann ich alles nicht. Toast a donut! Toast, was Brotreste einfrieren, okay. Oh, muss ich da irgendwie frisch getoastet? Alles frisch getoastet, okay. Also Toast, Donut, warte, ich schreibe mir es auf. Also es sieht aus wie Viereck, rund und Viereck. Ich schreibe mir es auf. 10 Minuten geht es nur! Oh mein Gott! Was haben wir hier? Gabeln. Wir haben Gabeln. Hier haben wir 3 Schlösser. Also wir brauchen 3. Kann ich das nicht? Nein. Okay. Dann hier. Mit 10 Minuten, Mann. Jesus, was ist denn das hier? Ja genau, das braucht man unbedingt zum Kochen. Unbedingt! Ich brauche einen Zahlencode. Du stehst da vor dem Gefrierschrank. Eine saubere Küche ist eine sichere Küche, okay. Was haben wir hier? Das Regal. Nochmal eine Gabel. Okay. Ein Topf mit kochender Soße. Sauerei. Hä? Essen. Köstlich. Rosenkohl. Hühnerschnabel, Ei, unbekanntes Fleisch, Eiscreme, alles andere. Das ist ein Feuerlöscher. Interessant. Es geht noch oben durch, urgeil. Ich kann auch einfach das Zeug essen. Hä? Ah! Ich kann die mit einer Gabel hacken. Das ist ja hure geil. Dafür fehlt mir noch eine Gabel. Wo ist echt die? Hm. Wo finde ich echt noch eine Gabel? Also hier jetzt noch Gabeln, aber die kann ich nicht benutzen. Da hinten steckt noch eine Gabel. Wer tut eine Gabel in die Mikrowelle? Das ist lebensgefährlich, Dude! Also, was haben wir hier? Fleisch. Fleisch hat wie lange gebraucht? Fleisch, wo ist es? Unbekanntes Fleisch. 3,35. 3,35. Schnell, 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 schnell! 3,35. Yes! Oh no, no, no! No! No, schnell weg! Ja, ich habe einen Feuerlöscher. Hier, Feuerlöscher. Good thing that fire extinguisher worked. Usually I put them there for show. Wer macht so etwas? Wer tut eine Gabel in die Mikrowelle? Das ist Oh, gefährlich. everything went Oh perfectly. Mann! Was ist das schon gewesen? Oh? Was ist jetzt passiert? Also ich hab, was ich mache so Sachen. Nein, ist nicht die Ernst, Erba. Du darfst doch keine Gabel in die Mikrowelle tun, das ist nicht gut. Das hast du ein bisschen mitgenommen aus. Das könnte vielleicht daran liegen, dass ein Milchshake vergiftet war. Du hast ihn vergiftet? Alter, warum? Ich habe ihn mit ganz viel Liebe zubereitet. Ach, die Mittagspause ist kein Grund zu faulenzen. Escape macht keine Pause. Jetzt geht es also darum, schnell das Gegenmittel zu finden. Das Zeug ist wirklich nicht gut für deine Milz. Wow, cool. Danke für gar nichts. Das Gegenmittel. Kann ich mich jetzt einfach durchfuttern? Durch alles. Ja, Feuerlöschen bringt ja auch nicht viel. Frisch toastet, ja. Keine Ahnung. Für mich ist das ein Hinweis. Aber für was? Schick. Ich habe nichts, was ich abwaschen kann. Kann ich da rein? Oh, ich kann da rein. Ah, da ist es ein Hinweis. Da ist der Hinweis. Vier leere rundum. Oh no, ich bin drüber. Ah! So, leere rundum. Und noch das Viereck. Nice. Yes, das ist gut. Gefriertruhe. Essregal. Tiefkühlgemüse, viel zu gesungen, was Kisten Äpfel, nicht vergleichbar mit Birnen, Donuts. Ah nein, Lebensmittel. Also Dosen, okay. Und hier Speiseöl. Ja gut. Was haben wir hier? Tiefkühlgemüse, viel zu gesungen, Fischkonserven. Oh, ein Schlüssel. Also in einem Eiswürfel. Okay. Entkomme deiner schlechten Ernährung. Hey, nein. Hey, nein. Das Shake ist eine Lüge. Wow. Vorsicht. Ja, super. In diesen Raum hätte ich vorher gehen können. Was der Gabel ist das egal. Ja, der Gabel schon, aber der Mikrowelle nicht. Und im Strom auch nicht. Keine tiefgefrorene Gummibärli. Bis jetzt habe ich noch keine gefunden. Nein, nur hier ein Messer. Das ist auch nicht schlecht. Das nehmen wir auch mit. Gefrorene Erbsli haben wir gefunden. Orangen. Okay. Ja. Haben wir jetzt irgendwie etwas Warmes? Da könnten wir den Eisdings tun. Da hier, drin tun. Jetzt haben wir den Schlüssel. Genau, jetzt haben wir den Schlüssel. Aber kein Schloss. Oder? Hat jemand von euch ein Schloss gesehen vorher? Ja, super, wenn natürlich das Schloss auch noch versteckt ist. Da steht etwas. Brotreste einfrieren, achso. Ja, also. Jetzt haben wir einen Schlüssel, ein Küchenmesser. Da gibt's nichts. Ich will nicht sterben. Das ist gut durch. Ja, aber Fleisch macht man ja nicht in der Mikrowelle. Das ist ja sehr schwierig. Sehr, sehr schwierig. Okay. Was kann ich hier etwas... Nein, ich glaube nicht, dass ich hier etwas muss benutzen muss, sonst würde es mir das anzeigen. Das war der Milchshake. Das ist mit echten Süßigkeiten, ja super. Ja, ich dachte so vorher, das ist irgendwie jetzt schnell gegangen, das kann nicht sein. Und jetzt geht es mir irgendwie ein bisschen zu langsam hier für sie. Abwaschen, was kann ich denn abwaschen? Nein, das bringt mich auch nicht weiter, das ist ja so. Ich habe nicht einmal ein Schloss gefunden. Also die Lösung muss ja, glaube ich, irgendwo hier sein, nicht? Oder auch nicht. Entkomme deiner schlechten Ernährung, what the hell. Ah. Ah, was ist das? Ah, nehmen wir. Ja, ich hoffe auch, dass ich den nicht brauche. Das ist weird. Da haben wir ja gefunden, den Schlüssel in den Eiswürfeln drin. Äpfel, da kann ich ja nichts mehr anderes machen. Das ist uninteressant. Da habe ich auch alles schon durchgeschaut. Alles viel zu gesungen. Wo könnte ein Schlüssel passen? Ja, in ein Schloss. Aber wir finden ja das Schloss nicht. Das ist ja mein Problem. Ich habe einen Schlüssel ohne Schloss. Das bringt mir leider nicht viel weiter. Ausser, Moment. Muss ich da raus? Ah Gott, ich muss hier raus. Ernsthaft? Ja, super. Ja, ganz toll. Okay. Jesus. Nur für Personal, ja. Das ist einfach ohne Schlüssel. Okay, da innen ist es auch. Mensch, Mensch, Mensch. Tagesangebot. What? Drücken. Oh no. Ich muss herausfinden, was das war. Also wir haben Käse. Wir haben Äpfel. Wir haben Fleisch. Und wir haben Brot. Oh, wie war die Reihenfolge? Ja. Käse ist. Moment, was war es gewesen? Käse ist hier gewesen. Äpfel ist. Wait, ich muss größere Pyramide machen. Das ist das Illuminati-Köpfli. So. Gut, also. Hier ist Käse. Käse und Fleisch ist auch hier. Dann haben wir Äpfel ist hier. Und das Brot ist da unten. Gut. Gut. Brumm, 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 brumm. Schnell, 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 schnell. But I don't wanna die. Also, mein Käse ist. Moment. Die Reihenfolge ist weird. No. Nicht. Und Käse und Fleisch war auf beiden Höhen gewesen. Käse. Äpfel. Ja, Fleisch, Brot. I don't know. Das ist irritiert. Shit. Aber hä? Was ist denn eurer Meinung nach die Reihenfolge? Weil das Problem ist, dass ich vom Dreieck her. Ich muss auch mal schnell das Dreieck anschauen. Vom Dreieck her ist es ja. Ist es ja so. Also. Das oberste zählen wir nicht. Dann haben wir hier drei Abschnitte. Das unterste ist eins grosses, in der Mitte jetzt zwei. Und das oberste ist eins grosses. Und das oberste ist ja Dings gewesen. Käse. Ah, Äpfel ist hier. Oh. Ja, aber da fehlt ja trotzdem noch viel. Käse ist das oberste. Käse. Äpfel ist hier. Also, genau. Fleisch ist aber auch hier. Und Brot ist zuunterst. Was irritierend ist. Das hat hier ja eigentlich, hier ist ja eigentlich Gemüse. Aber es gibt kein Gemüse. Hä? Ah, da muss ich nur. Warte, der Apfel ist blau. Muss ich nur den Apfel drücken? Nö. Ich denke schon, dass es um die Reihenfolge geht, oder? Also, dann machen wir. Was haben wir das jetzt angefangen? Mit Käse. Also, Käse, Äpfel, Fleisch, Brot. Ich kann ja einen Knopf mehrmals drücken. Also manchmal frage ich mich wirklich. Oh Gott, es geht noch runter. Are you kidding me? Wir haben noch 4 Minuten. Why'd it have to be my milkshake, Eel? It's the perfect ruse. It had to be the milk. Milk's irresistible. Schlüssel. Gut. Drauf. GG, danke. Tschü, tschü. Ja, gut, okay. Ich hoffe jetzt mal, dass da innen das Gegengift ist. There's a reason we keep this stuff locked up. Muschelsaft, Ahornsirup, Belladonna-Sirup, Bitterlikör, Mineralwasser, Sprudelwasser, Tonic, Kalabar, okay. Ich weiss nicht, welches das ist. Das geht Additional mir noch poison is schlechter. not the Ja, super. Belladonna-Sirup, das klingt auch gut. Mann, wie wollte ich wissen? Wie wollte ich jetzt wissen, welches das, also was es das Gegengift ist? Steht das da oben? Wahrscheinlich nicht, oder? Hä? Das ist sicher das letzte Rätsel, aber wie wollte ich jetzt? Hä, doch, ich hab. Hä? Schluss ist einfach Kaffee das Gegenmittel. Hat sie irgendwo einen Hinweis? Ist zugänglich. Also auf den Bildern ist, glaube ich, nichts. Hey, I don't get love it. Distracted by that buffet. It'll be your undoing. Was ist denn hier? Didn't learn from the poison ice cream, huh? Nö. Sieht zu fein aus. Ah. Was ist. Oh mein Gott. Was haben wir hier? Was? Rot, Gelb, Pink, Blau. Rot, Gelb, oh. Pink. Nein! Und Blau. So. Neu, Enzyklopädie der Gifte. Jetzt haben wir 1,5 Minute, oh Gott. Nein, ich will nicht sterben. Da, Calabar verursacht gelbe Gesicht, Magenriemen und Tod. Belladonna verursacht violett gefärbte Haar. Aber wenn man sie an der richtigen Menge kombiniert, ergeben sie ein Gegenmittel. Cool. Also habe ich zu der richtigen gegriffen, aber ich habe sie halt nicht. Ja, und. Additional poison is not the answer. Hä? Ja, jetzt. I mean. Wie wollte ich wissen, welche Reihenfolge? Hä? Ey, ich bin doch so kurz davor. Are you kidding me? Hey, nein. Das kann jetzt nicht wahr sein. No! I don't know. Additional poison is not the answer. Tschüss, tschüss. Ich habe keine Ahnung, Mann. Hä? Ja, super! Oh, das ist. Hä, aber wie hätte ich There das it wollen? Is. There goes the spleen. RIP, ja. Hä? Hä? Also ich hätte nur noch müssen die richtige Kombination aus. Vielleicht hätte ich ein bisschen länger müssen unten bleiben, um zuzuhören. Kann das sein? Wir machen es jetzt nochmal. Es geht ja wahrscheinlich relativ schnell. Also. Go ahead. Try to unlock my tasty toast a donut. Also, mal schauen, da haben wir eine Gabel. Dann sehen wir hier mit 3, 3, 5 gehabt. Ich habe noch einen Feuerlöscher. Wo war der Feuerlöscher gewesen? Da hinten. Hey, hey, hey. Da ist Good thing that eine fire Gabel. Extinguisher worked. Usually I put them there for show. Hey, wo ist noch die zweite? Ah, in der Pfanne war noch Gabel gewesen, die dritte. Ah, oder auch nicht? Oder nicht mehr? Ja, habe ich schon alle Gabeln. Ja, oder? Was steht da hier? Was steht da hier? Ist die andere Gabel gewesen? Nein, es ist nicht, wo die andere Gabel ist. No! Nee. Aber die andere Gabel ist doch da drauf gewesen. In dem Dings. Hä? Hä? Jetzt bin ich die eine Gabel nicht mehr. Are you kidding me? Wo ist jetzt die Gabel? Hey, aber vorher war die Gabel doch da innen gewesen. Das weiss ich noch. Hä? Ist das jetzt ein Bug? Das ist jetzt auch komisch, Leute. Kann ich da Level verlassen? Hä, das ist wirklich weird. Weil die Gabel war drin gewesen. Hey there! Go ahead! Try to unlock my tasty treat! Ich kann schwören, die Gabel muss da drinnen sein. Who toasts a Wo ist donut? denn die zweite Gabel? Also die dritte, meine ich. Hä? Das ist jetzt wirklich sehr irritierend. Das mag ich. Niemand ist Maki mal. Alter. Wüst. Wüst. Hey, aber. Das ist aber Good thing wirklich that fire komisch. extinguisher worked. Usually I put them there for show. Hä? Ja, aber wenn die Gabel nicht mehr rum ist, komme ich ja gar nicht weiter. Die Gabel muss ja irgendwo da sein. Ist doch das erste Mal da drinnen gewesen. Ich könnte schwören. Ah, wait, hier ist sie. Ah, drum. Habe ich gedacht, sie ist dort. Okay, ist gut. Ich glaube, jetzt habe ich alle. Hm? Das ist die da hier. Das ist die da hier. Und das ist die da. Genau. Oh, Vergiften wir uns wieder. Ist gut. Er ist vergiftet. Danke für nichts. Das können wir überspringen. Okay. Also, wir gehen da rein. Was war das noch immer gewesen? Viereck, Kreis und Viereck. Genau, da oben ist der Eiswürfel. Genau, den brauchen wir, sonst brauchen wir hier nichts. Da tun wir den Eiswürfel rein. Dann haben wir den Schlüssel. Perfekt, jetzt können wir raus. So, merci vielmals. So, jetzt das da hier. Nein, was haben wir gesagt? Brot. Oh nein, mit Käse jetzt angefangen. Käse ist hier, Äpfel ist hier. Nein, war es diesen gewesen, oder? Nein, nein. Also mit Käse, Äpfel. Ah, Fleisch, Brot, so. So ist es gewesen. Wir gehen jetzt runter. So. Machen wir. Das haben wir ja schon mal gemacht. Why did it have to be my milkshake, Eel? It's the perfect ruse. It had to be the milk. Milk's irresistible. Sie reden nicht mehr weiter, oder? Nein. Also es gibt. Also jetzt müssen wir den Hinweis finden von der Ratio, also von der Anmenge her, vom Verhältnis her, von dem Belladonna-Zeugs und dem anderen. Wo finden wir das echt? Sieben nach alles, alles Fisch, irgendetwas. Gut, da ist es nicht. Da sind auch die Lehrer. Ah, lol. Ist denn das jetzt? Hä? Was ist denn das? Hä? Okay. Hey, Spannend. don't get distracted by that buffet. It'll be your undoing. Das ist zu verdächtig, ja. Wie ist denn das? Der schimmelt. Ganz schön heiß. Ein Kühlerschrank. Dreckiger Teller. Ah, jetzt kann ich etwas abwaschen. Okay, und das bringt mir einen dreckigen Teller. Ah. Oh, das Messer habe ich auch noch nicht. Okay. Aber das haben wir gesagt. Wir haben rot, gelb, pink und blau, glaube ich, war es. Ja, ein bisschen cheaten, das ist okay. Ich hatte es noch im Kopf gehabt von vorher. Das zählt schon. Okay. Genau, also haben wir hier irgendetwas? Nö. Also wir haben hier einen Schlüssel. There's a reason we keep this stuff locked up. Es ist hier. Also das ist auch verdächtig. Das irritiert mich vor allem mega. Was ist das? Und warum ist das so spezifisch angeordnet? Irgendwo war noch das Küchenmesser. Hier, ah, hier. Genau. Dann gehen wir die Dauer abwaschen. Ah! Oh Gott, kryptischer Teller. Jesus Christ. Ah, wir können alle. So, kryptischer Teller, Hinweis. Die sind da, bitte. Also. Wir fangen beim 3 an, so hier, hä? Ah nein, beim 1. So, und dann gehen wir zum 2, dann gehen wir zum 3, und dann gehen wir zum 4. Jeez, Eel, when'd you have time to set this all up? Da, ein Spritzer von dem, was dich vergiftet. 3 Spritzer vom Gegenteil. Das ist das Gegenteil. Ein Schuss Mineralwasser geschüttelt, nicht gerührt. Ja, super. Also. Wie wollte ich wissen, was mich vergiftet hat? Das ist voll im Weg jetzt. Oh Mann. Aha, okay. Ich weiß ja nicht mal, was mich vergiftet hat. Das hat ja nie gesagt, oder? Hä? Und Milkshake kann ich ja schlecht nehmen. Was ist das da hier? Er hat doch nicht gesagt, mit was er mich vergiftet hat, oder? Ich glaube es nicht. Das ist sehr irritierend. Wollte ich wissen, was es ist, wenn ich nicht mal weiss, was mich vergiftet hat, alter Mann? Ah, also wahrscheinlich ist es der Belladonna-Sirup oder der Calabar-Extrakt gewesen, hä? Ja, aber im Buch steht. Oh. Im Buch steht eben beides. Calabar verursacht gelb gefärbte Sicht, Magengrimmen und Tod. Ah, hörbaren Herzschlag. Also Belladonna in dem Fall. Also Belladonna. Da Belladonna-Sirup. Dann drei Spritze vom Gegenteil. Was ist das Gegenteil vom Belladonna-Sirup? Calabar-Extrakt oder was? Ist das Gegenteil oder was soll das Gegenteil sein? Bitte schön. Ja, machen wir mal. Drei von dem. Nachher. Ein Schuss Mineralwasser noch. Sprudelwasser. So, und jetzt geschüttelt. Wie geht's dir Additional noch? poison Ja, is not the answer. Aber was ist denn das Gegenteil von Belladonna-Sirup? Ahornsirup? Vielleicht das Ahornsirup. 1, 2, 3. Sprudelwasser. Das war nur ein Spritzer Sprudelwasser, oder? Ja. Und dann noch schütteln. Ah, komm weg. Schütteln. Hä? Was ist das Gegenteil bitte von Belladonna-Sirup? Ja, bitte, probieren wir mal Bitterlikör. Ah, shit. Nein, nein, nein. Additional poison is not the Also answer. zuerst. Also Belladonna, das stimmt noch, oder? Also Belladonna. Nein, ich muss wieder wegnehmen. Nein, geh weg. Ah. Entschuldigung. Also Belladonna. Nein. Nehmen wir mal Bitterlikör. 3. So. Nein. Oh. Ah. Ja, aber Sprudelwasser und Mineralwasser ist im Fall das Gleiche. What the hell? Nur in Zürich? Nein, sicher nicht. Also, nehmen wir nochmal. Okay, nein, weg damit. Also, Belladonna, die ist vergiftet. Das ist vielleicht das Gegenteil, I don't know. Und Mineralwasser. Aber in welcher Welt? Additional poison is not the answer. Wo ist bitte der Unterschied zwischen Mineralwasser und Sprudelwasser? Das ist genau das Gleiche. Aber was ist das Gegenteil? Was ist das Gegenteil von Belladonna? Ernsthaft? Scheiße, nein, Mineralwasser ist nicht stilles Wasser. Gehe ich jetzt ins Restaurant. Das steht ja sogar auf den Flaschen, Mineralwasser. Mineralwasser ist mit Kohlensäure. Hey, aber what the hell? Wie wollte ich wissen, was das Gegenteil ist? Was ist das Gegenteil? Nein, Mineralwasser ist Kohlensäure. Glaub mir. Kannst du ganz googeln. Also, Belladonna hat uns vergiftet. Aber was zum Henker ist das Gegenteil? Das wissen. Additional poison is not Nein, the nein, ich nehme answer. jetzt einen Hinweis, soll es nochmal machen. Ja, das weiss ich, danke. Das weiss ich auch. Hä? Voll nicht so genau. Ja, mach ja. Welcher hat dich vergiftet? Ja, das weiß ich. Nimm 3 Spritzer Kalabar und einen Tropfen. Wieso Kalabar? Das ist doch das Gegenteil Kalabar. Hä, aber das habe ich ja ausprobiert. Wait. Hä? Also Belladonna, dann 3-mal Kalabar und dann noch Mineralwasser. Eins Belladonna. Einmal, zweimal, dreimal Mineralwasser, schütteln, trinken. Hey, das habe ich doch vorher etwa 2-mal ausprobiert. See, a little motivation never hurt Hey, anybody. warum ist das nicht gegangen? Das habe ich doch gemacht, genau so in dieser Reihenfolge. Hey, da muss noch einer rauskommen. Egal. You survived eel specialty. Mann. Delicious once you've built a tolerance. Mega gemein. Hey. Ah, ich dachte, du wärst hinüber. Ah. Es mag sich vielleicht ein bisschen drastischer wirken, aber wer sich für einen Rivalenraum qualifizieren will, muss sich auf die ein oder andere Überraschung gefasst machen. Ja, super. Tut mir leid, dass ich dein Rätsel modifiziert habe. Modifiziert? Manipuliert hast du es. Oh. Ich werde nie mehr Erdbeeren können trinken. Also Erdbeershake wahrscheinlich, ja. Jesus! Das, was Mineral kommt aus den Bergen und aus den Bergen. Und das ist normalerweise stilles Wasser. Hey, das höre ich zum ersten Mal. Also bei uns in Bern ist Mineralwasser Sprudelwasser, also mit Kohlensäure. Und Wasser ist Hanneburg oder Hannenwasser oder einfach Wasser. Aber Mineral ist ein Mineral. Oh Mann, das muss ich jetzt googeln. Mineralwasser. Das hat doch immer Sprudel. Wikipedia, was sagt Wikipedia? Stilles Mineralwasser aus der Flasche. What the hell? Okay, du hast recht, ja unrecht. Ist gut, hast mich überzeugt. Hast mich überzeugt. Nice, nice. Ja, hey, hure der Reinfall gsi hier irgendwie, hä? Eigentlich kann ich hier noch weitermachen, aber das liegt jetzt leider zeitlich nicht mehr drin. Ich habe echt abgelost heute. Unglaublich. Mein Hirn hat heute gar nicht mitgemacht. Es hat mich echt im Stich gelassen. Aber ist trotzdem ein cooler Stream gewesen. Merci vielmals für die, die zugeschaut haben. Wir werden tatsächlich... Zeitlich ist das egal. Wie mir ist es egal? Ach so, wie viel Zeit das man hat? Ja, mein Ehrgeiz ist da schon so ein bisschen geweckt, muss ich aber schon sagen. Und es scheisst schon ein bisschen an, wenn ich es nicht schaffe. Nein. Nein, was ich aber sagen, ich werde künftig wahrscheinlich ein bisschen später streamen am Nachmittag. Nicht mehr um 1, sondern irgendwie um 3 oder um 4 umeinander. Und ja, wir werden ein bisschen reduzieren von den Streams her, habe ich am Anfang schon erzählt. Das heisst, ja, unser Gaming-Stream findet nur noch ein Gaming-Stream in der Woche statt, entweder der Oli oder ich. Wir werden einfach immer am Montagmorgen Streaming-Plan rausholen, also posten, wo ihr genau könnt schauen könnt, wenn wir wo streamen, hast du gesagt. Also wer wenn streamt. Von der Zeit her wird sich ein bisschen einiges ändern. Wahrscheinlich aber eher am späteren Nachmittag, damit wir ja, ein bisschen mehr an die Randzeiten können rausrutschen können. Wo wir weniger Meetings haben und so weiter. Und genau, wir halten euch auf jeden Fall auf dem Laufenden, wie es mit den Streams weitergeht. Ihr werdet das erfahren via Social Media. Wir werden es sicher im Discord euch mitteilen. Und ja, die Podcasts, dort haben wir auch ein bisschen reduziert. Die Podcasts, also unser Gaming News Podcast wird jetzt nur noch einmal alle 2 Wochen kommen. Das heisst, voraussichtlich gibt es am Montag keinen Podcast-Stream, sondern dann erst die Woche darauf wieder, also übernächste Woche. Genau. Ja gut. Ah, die Lieben, merci vielmals fürs Zuschauen. Danke vielmals, dass ihr mir auch ein bisschen Tipps können geben. Das wäre es mit einem kleinen Einblick. Danke vielmals. Das wäre es mit einem kleinen Einblick in die Escape Academy. Also ich find es mega cool. Einfach ein Game so auf die Zeit gehen, ist bei mir einfach immer so ein Ah. Aber ja, der Xbox Game Pass ist sicher etwas, was sich mega lohnt. Also wir haben auch Xbox Game Pass Guthaben bei uns im Shop. Also von dem her, ja, schaut mal rein. Ihr könnt nachher das Xbox Game Pass Guthaben kaufen. Für 3 Monate oder 6 oder was auch immer. Für den PC oder für alles. Also Ultimate ist auch für die Xbox. Für PS, ja genau. Für die Xbox. Dann gibt es noch einen PC-Pass, der ist natürlich nur für den PC, ohne Xbox und so weiter. Alles mögliche an Variationen. Also falls ihr Xbox Game Pass braucht, den findet ihr bei uns im Shop. Und ich kann es mega empfehlen, es macht mega Laune, so viele Games auf dem PC können zu haben. Oh ja. Also, ich würde sagen, danke vielmals fürs Zuschauen. Schön, seid ihr da gewesen. Ich wünsche euch ganz, ganz, ganz ein schönes Wochenende. Denkt daran, ab nächster Woche ein kleiner anderer Zeitplan als bisher. Wird sich das eine oder andere verändern. Aber wir werden trotzdem auch weiterhin für euch hier am Start sein und für euch streamen. Und hoffentlich ein bisschen mit euch. Schönes Weekend miteinander. Merci fürs Zuschauen. Tschüss zusammen.